E bisserl. Ja, dann lieber net, Entschuldigung. Wie schaut's bei Ihnen aus? Können Sie Radl fahren? Gar nicht. Das ist gut, dann lass ich's da. Passen Sie bitte auf, es dauert nicht lang, gell? Also, Schober, grüß dich. Dass du siehst, dass ich kein Unmensch bin. 10 Tage geb ich dir noch. 10 Tage. Aber keinen Tag länger, gell? Geh, jetzt hör auf. Jetzt kommst du auf die 14 Tage auch nimmer drauf zusammen. Da schau her, da sind die Baupläne, alles ist am Laufen. Ich hab auch schon einen Vorvertrag, möchtest du den sehen? Nein. Doch, den schaust du dir jetzt an. In 4 Wochen bin ich ein reicher Mann. Der gehört mir nicht. Ich kann nicht so lang warten, bis du deine Wiesen verkauft hast, deine Fünferl. Deine Gläubiger müssen endlich ihr Geld sehen. Jetzt sei halt nicht so fad. Jetzt trinken wir zuerst einmal einen Schnaps, ne? Andrea, zwei Halbe und zwei Doppelte. Du wirst doch nicht am Vormittag schon saufen anfangen. Red nicht, bring's. Und du sitzt in den Garten aus und lernst. Fürs Putzen ist Mama zuständig. Piffi! Okay, lass mich das noch schnell fertig machen. Du bist mir viel zu schad für so niedrige Arbeiten. Na, na! Schau nur nei in deine Bücher, dass einmal was Gescheites wird aus dir. Ist das echt? Na. Papa. Ja? Ich muss mit dir reden. Ich muss dir was sagen. Und der da? Ja, der schon! Siehst du die Juristerei in Mengen, hä? In 2 Jahren, wenn's damit fertig ist, haut sie mich aus jedem Prozess raus. Das hat's mir versprochen, mein Michi. Dann kann ich alle Leute beleidigen. Gell, Michi, so machen wir's. Ja, du beleidigst jetzt auch schon genug. Ja, freilich. Aber jetzt kostet's noch was. Die werden schauen. Was die schöne Angerwiesn lässt du zubauen. Wo wir als Kind schon Indianer gespielt haben und Trapper. Na, also ich frag mich alleweil, wie das so weit ist gekommen mit dir. Mein Schicksal. Geh, das ganze Geld hast du in Taglfing gelassen. Verspielt hast du das mit der Ros. Kann der Mensch was dafür für seine Leidenschaften? Ich glaub nicht. Grüß dich, Brandl. Du, stell dir vor, er will mir bloß noch 3 Wochen geben. Der Batzi, der Andrati. 14 Tage, hab ich gesagt, gell? 14 Tage, nicht 3 Wochen. Geh, ist denn da wirklich nichts mehr zu machen? Wir sind doch bald wieder ganz flüssig. Na, alles läuft wieder normal. Das Madel studiert Juristerei in Mengen, mit den Pferdl in Taglfing hab ich aufgehört. Na, die schöne Angerwiesn. Ja, wegen mir tät ich die nicht verkaufen. Du willst ja auch Geld. Aber Prost, jetzt trinken wir zuerst einmal. Mei, dein Vater, wenn das wissert. Siehst du das? Das sag ich ja. Du hast einen sauberen Beruf rausgesucht, mein Lieber. Also ich tät das nicht zusammenbringen, was du da machst. Das Leben fragt nicht lang. Gerichtsvollzieher. Das hätt ich mir nicht gedacht als Bub, dass du einmal bei mir. Was lachst du so damisch? Also Sachen gibt's. Was für Sachen? Das glaubst du nicht, was ich gesehen hab. Was hast du denn gesehen? Dein Bruder. Ja und? Am Brunnen steht er, am Dorfplatz drunten. Ja und weiter? E Red halt er. E Red? Zu wem? Das glaubst du jetzt wirklich nicht, wenn ich dir das sag. Wer hört denn dem Deppen schon zu? Der Metzger Thyras, der Strobel Luppi, der Kaffeehausbärli und der alte Cäsar ist auch dabei. Ja, sag einmal, was sind denn das für Leute? Das sind keine Leute. Hund sind's. Hund? Hund. Der redet mit die Hund? Ja. Und was sagt er denen? Ich hab nicht alles verstanden, weil viel Lateinisch dabei ist. Die Hund aber haben genau aufgepasst, wie die Kinder in der Schule. Seit wann kennen die Hund Lateinisch? Weil er ein Magischer ist. Hä? Was ist der? Von der allgemeinen Gesundheit hat er auch was gesagt. Von der Gesundheit, ja, da versteht er was davon. Ah, der hat davon nix eine Ahnung. Und was ist nachher mit die Krampfadern von der alten Schmiedin? Ja, genau die von meiner Tante hat er auch wieder weggebracht. Agnes hat er gesagt, du tust jetzt einen lauwarmen Kuhmist drauf, dann wird's schon wieder. Er ist ein Magischer. Sogar dein Metzgerhund hat seine Pfoten verschränkt und schaut, als ob er noch nie jemand bissen hätt. Das muss ich mir anschauen. Bleibst nicht zum Essen da? Nein, lass mich zahlen. Nein, das geht aufs Haus. Nein, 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 nein. Also meine Sach bei dir, das hab ich mir noch alleweil selber gezahlt. Ja, wo sind wir denn? Darf man nicht einmal einem alten Freund was zum Trinken? Nein, darf man nicht. Mein bester Freund. Hä? Keinen Schnaps dürfen die ihm ausgeben. Dann tät er auch noch mit einer Pfändung daherkommen. Also ich tät das net zusammenbringen. Schämst dich du net? Nix für ungut. Also, Dankeschön fürs Aufpassen, gell? 3 Wochen! So, genau. Und, was sagst? Du gehst in die Küche und Salat putzen. Zu was brauchen mir einen Salat, wo mir schon wochenlang weit und breit fast keinen Gast mehr haben? Ab! Glaubst du, der spinnt doch? Also, neulich, da ist mir auch schon mal aufgefallen, im Dorf, da sind ihm alle Hund sind ihm nachgelaufen. Dem Brandl sei Katz war dabei. Für mich ist der ein Schwindler. Ja, und so was hat die Mutter auf geistlich studieren lassen. Für mich spinnt der, und zwar hochgradig. Jetzt red nicht so schlecht über deinen Bruder. Mit die Hund und mit die Madel, da hat er selber schon gut können. Meinst wirklich, dass das was wird mit dem Verkauf von der Wiesen? Ja, freilich wird das was, ich bin doch kein Depp. Okay. Grüß euch! Andrea, meine Halbe und mein Essen, bitte. Ich bring das gleich. Was war denn los mit die Hund? Was hast du denn wieder angerichtet? Ja, mei, das ist halt meine Ausstrahlung, da kann ich auch nichts dafür. Was sind das für Papiere? Die Architekten waren wieder da. Und der Gerichtsvollzieher. Das ist ja unser Angerwiesen. Ja, freilich. Von was reden wir denn die ganze Zeit? Jetzt ist's soweit. Was ist soweit? Ja, verkauft wird's. An die Isargrund. Die bauen eine Siedlung hin, das weißt doch. Was verkauft? Jetzt stell dich doch net so blöd, die Angerwiesen, weißt doch. Ja, freilich, so weit kommt's noch. So weit ist's schon. Nächste Woch haben wir einen Notartermin. Buffet. Ein Notartermin? Ein Notartermin. Nächste Woch? Nächste Woch. Hermann, ich hab noch mal drüber nachgedacht. Die Wiesen werden nicht verkauft. Was? Ja, das geht nicht, das der Backi rein seelisch nicht, verstehst? Na, das versteh ich net. Gut, dann sag ich's dir deutlicher. Die Wiesen werden nicht verkauft, nur über meine Leiche. Sag einmal, haben dir die Hund jetzt den Verstand verbellt? Das haben wir doch schon alles ausgemacht. Also da kann ich mich jetzt gar nicht dran erinnern, da muss ich Temperatur gehabt haben. Dir geb ich gleich eine Temperatur. Das war alles besprochen und so wird's auch gemacht, sonst kenn ich mich nimmer. Jetzt reg dich doch nicht so auf, sonst brauchst du wieder einen neuen Bypass. Schau, Hermann. Auf der Wiesen hat unser Uroma schon Äpfel geblockt, Kirschen und Haselnüsse. Der Vater hat Mutter kennengelernt. Und in dem Bacherl auf der Wiesen hat unser Uroma deine verschissenen Windeln gewaschen. Ja, deine auch. Genau, meine auch. So was verkauft man doch nicht. So was lässt man doch nicht zubetonieren. Du bist ein Verbrecher. Aber du weißt doch, wir sind pleite. Ja, wir brauchen das Geld. Ich hock da auf einem Mordsdrumbesitz und weiß nicht, von was ich meine Rechnungen zahlen soll. Ja, und das Apartment für die Michi in der Stadt drin, hä? Und die Kosten für das Jurastudium. Und das Wirtshaus läuft auch schlecht. Und meine Frau, wann meinst du, war das letzte Mal beim Friseur, so wie die ausschaut? Biffel, Blöder! Nein, nein. Nächste Woche fahren wir zum Notar, unterschreiben und alle Sorgen sind beim Teufel. Uns trennt ein Ozean an Verständnislosigkeit. Ein was? Es wird nichts verkauft und es wird nichts hingebaut. Das ist unsere einzige Rettung. Ich unterschreib nicht. Du unterschreibst. Ich bin ein Bauernbub und ein Bauernbub verkauft nichts. Wir stehen kurz vor der Zwangsversteigerung. Du musst unterschreiben. Ich hab in dem Haus genauso viel zum Sagen wie du. Und ich hab die ganze Arbeit, du kümmerst dich um nichts. Ja, mei, ich bin halt nicht geeignet für die Gast- und Landwirtschaft. Deswegen hat mich unsere Mutter damals nach Freising zum Theologiestudium geschickt. Na, du hast studieren dürfen. Obwohl ich viel gescheiter gewesen bin. Gescheiter, freilich. Die haben sie schon im Miesbach aus der Berufsschule rausgeschmissen. Ja, und dich aus dem Priesterseminar. Wegen die Weiber. Mei, die Anziehungskraft der Frauen war bei mir halt einfach ein bisschen stärker als die vom lieben Gott. Der Zweifel am Zölibat war. War? Brünett. Ja, dann heirat doch, dann bist du endlich weiter. Heiraten? Ich? Die Susi aus München zum Beispiel, bei der treibst du ja sonst aa wochenlang rum. Habts ihr net gesehen, dass die schirgelt? Ja, aber doch net so arg. Oder die Annemarie aus dem Pongau. Die sollt arg fett worden sein. Mit deim Anteil von dem Geld von derer Obstwiesen, da kannst du se auf e Abmagerungskur schicken. Kannst mei Frau gleich mitnehmen. Danke. Es gab da eventuell schon eine, die mir gefallen hat. Kennst du die Fräulein Ledermeier, das neue Schulfräulein? Na, aber mit dem vielen Geld, da kannst du ja sowieso alle deine Weiber so zusammenoperieren lassen, wie du das grad brauchst. Die braucht keine Operation. Die schaut aus so schön, dass man fast solid werden kann. Ja, dann werd doch endlich solid, alt genug bist ja. Ja, da kannst du ein eigenes Haus bauen. Vielleicht kriegst du auch noch ein paar Kinder zusammen, wirst sehen, das gefällt dir. Na, das geht nicht. Ich bin streng katholisch. Ich darf mich nicht scheiden lassen. Also kann ich ja nicht heiraten, das ist doch logisch, oder? Aber irgendeinen Wunsch wirst doch du auch haben. Freilich. Ja, dann sag's, was wünschst du dir? Was ich mir wünsch, das kostet kein Geld. Ich wünsch mir, dass ich im Sommer unter unserm Birnbaum sitzen kann. Auf unserer Angerwiesn. Im Winter möcht ich zuschauen, wie die Kinder den kleinen Hügel runterrodeln. Wenn im Herbst die Bladel von unserm Kirschbaum golden werden. Und im Frühling, da freu ich mich, wenn die ersten Schneeglöckerl rausspitzen, ganz zart. So was wünsch ich mir. Verstehst? Und vielleicht noch ein Rendezvous mit dem Fräulein Ledermeier. Ich bring ihn um. Morgen bring ich ihn um. Ich bring ihn um! Tu es mir jetzt lieb. Du hast mich doch früher auch nicht mögen. Geh, bin doch viel zu alt für dich. Na, jetzt schon. Aber früher warst du mal so ein gutes Madel. Mit einer blühenden Natur. Ein appetitliches Geschöpf mit einer liebesbegabten Seele. Ab einem gewissen Alter sind die Zutaten eben auch nicht mehr so frisch. Was ist aus dir geworden? Wo ist deine Kraft? Wo sind deine Ideen? Mein Bruder schikaniert dich Tag für Tag und du lässt dir das alles gefallen. Und deine Ehe ist ein Jammertal. Irgendwann ist in jeder Beziehung der Teufel drin. Richt dich halt einmal wieder ein bissel zusammen, du laufst umeinander wie eine alte Zottel, das freut doch keinen Mann. Aber mich freut's. Was freut dich? Wenn der Hermann auf die Nacht schon im Schlafzimmer auf mich wart und ich mich vorm Bettgehen noch nackert im Spiegel anschau. Unfrisiert. Wieder ein Kilo fetter. Alles hängt, alles schwabbelt. Da denk ich mir, das gönn ich ihm. Vom Standpunkt der Ewigkeit aus gesehen verliert das auch an Bedeutung. Und die Hund sind auch wieder da. Der Robert kommt! Ich richt ihm gleich das Futter her. Lila Hybridsau. Gute Muttereigenschaften. Lange Nutzungsdauer. 13 funktionsfähige Zitzen. Top Fruchtbarkeit. Wie schwer? Die Jungtiere wiegen um die 100 Kilo, sind circa 180 Tage alt und haben die Eignungsprüfung erfolgreich bestanden. Vor der Auslieferung werden Gesäuge, Fundament, Bemuskelung und Rahmen kontrolliert. Brav. Lernt man das jetzt alles beim Jurastudium? Schaut so aus. Da, schau her. Onkel Anton, du musst mit dem Papa reden. Fang jetzt du nicht auch noch mit der Wiesn. Es geht doch nicht um die Wiesn. Was dann? Es ist wegen der Zukunft von der Michi. Was ist damit? Die Michi, die studiert jetzt auf Landwirtschaft in Weihenstephan. Die Michi, die studiert Jura in München. Na, nimmer. Nimmer. Vor einem halben Jahr geschmissen. Aber wieso denn? Das war doch der ganze Stolz von deinem Vater. Wegen mir. Wegen einem Schweinezüchter. Sauber, da wird er sich freuen. Ich hab en Biohof und die schönsten Fackeln weit und breit und die gesündesten. Mit unsere Essensabfälle, das glaubst du wohl selber nicht. Die schmeiß ich doch immer gleich auf den Kompost vom Nachbarn. Die hol ich doch bloß, damit ich meinen Michi treffen kann. Onkel Anton, bitte, du musst es am Papa sagen. Ich trau mich nicht, weil er weiß ja noch nicht einmal, dass der Roman und ich, also dass wir zwei miteinander. Die Michi wird einmal meine Bayerin. Meine Bio-Bayerin. So schnell kann dein Vater keine weitere schlechte Nachricht vertragen. Da müssen wir noch ein bissel warten. Und Mama weiß auch noch nichts. Weil ich weiß es. Und seitdem ist mein Magengeschwür nur noch eine Frage der Zeit. Suchst mich heut auf die Nacht? Warum? Meine Fackeln freuen sich immer so, wenn sie die sehen. Und die Hähner und der Gockel. Und du nicht? Das wirst noch schon merken, das versprech ich dir. Und wie. Michaela! Ich schau mal schnell, ob ich ihm noch irgendwie was helfen kann. Ich bin gleich wieder da. Roman! Anton, ich bitte dich, fahr mit dem Hermann zum Notar. Du kannst uns doch nicht so hängen lassen. Siehst doch, wie alles im Bach geht. Vor allem die Wirtschaft. Weil was ihr da zusammenkotzt, das ist ja auch zum Kotzen. Erbärmlich. Ich ess nur, weil ich was essen muss. Ich bitte dich, unterschreib. Denk an das viele Geld. Geld, Geld, Geld. Meinst du, dass das was ändert? Mit Geld ist die Ehe genauso schlecht wie ohne Geld. Mit Geld ist der Hermann genauso ein cholerischer Dickschädel wie ohne Geld. Aber wie soll's denn weitergehen? Ich kann dir das jetzt nicht so erklären, aber ich hab so ein Gefühl, ich bin momentan von einer ganz besonderen Sensibilität. Fast schon durchlässig. Als ob irgendwas passieren tät. Mehr kann ich dazu jetzt auch nicht sagen. Was soll schon passieren? Gepfendt wern wir. Und wenn du glaubst, es geht nicht mehr, kommt irgendwo ein Lichtlein her. Grüß Gott. Das Fräulein Ledermann. Gibt's bei euch noch was zu essen? Küch ist zu. Ah, schad. Ja dann, auf Wiedersehen. Bittschön, bleiben S' da. Ich hab heut Nacht von Ihnen geträumt. Geträumt. Von mir? Ja, letzte Woche auch schon. Ganz lang. Ach, aber wir kennen uns doch überhaupt nicht. Soll das vielleicht heißen, Sie hätten vielleicht Interesse, von mir kennengelernt zu werden? Wissen Sie, was ich hätt? Na? An Hunger. Einen Schweinsbraten hätten wir. Aber den kann ich Ihnen leider nicht empfehlen, der ist verkocht. So, verkocht ist der. Nehmen S' lieber den Leberkäs. Gut, dann nehm ich einen Leberkäs. Der ist versalzen. Ich kann Ihnen aber auch drei wunderbare Spiegeleier machen. Eier sind aus. Gibt's da in der Nähe vielleicht noch eine andere Wirtschaft? Wir sind das einzige Haus am Platze. Um Gottes willen. Ich geh jetzt in die Küche aus und richte Ihnen was zum Essen. Und Sie setzen sich bittschön da her und rühren sich nicht von der Stelle. Versprechen Sie mir das? Versprochen. Ehrenwort. Was immer auch passiert, Sie bleiben da sitzen und warten auf mich. Drei Finger aufs Herz. Ja, nimmst du denn gleich deine Fratze von meiner Tochter, du Hungerreiter, du biologischer Andrea! Biologisch dynamisch. Papa, ich bin volljährig, ich darf gern haben, wen ich mag. Und das bin Gott sei Dank ich. Aber nicht so ein Klarhäusler mit seinen 10 Biofacke. Es sind inzwischen schon 20, drei Muttersei, freilaufende Hähner, Gockel und mit dem Gemüseanbau habe ich auch angefangen. Ich kann also Ihre Tochter ernähren. Meine Tochter ernähr ich mir selber. Und dir sag ich, unter einen studierten Advokaten bringst du mir keinen Schwiegersohn ins Haus. Könnt ich bitte ein Bier bestellen? Jetzt weiß ich auch, warum du in letzter Zeit so nach Saustall gerochen hast. Und jetzt pass auf. Entweder du folgst oder ich steck di in a Kloster nei. Hammer uns da verstanden? Papa, mir san nimmer im Mittelalter. Aber in Niederbayern! Und du schleichst di als Heimwärtin nimmer da herin. Deine Tochter, ja, deine Erziehungsmethoden. Reg di doch net so auf. Die zwo haben sich gern. Du hast deine Eltern auch net lang gefragt, wie du mich damals kennengelernt hast. Ja, hätt ich's nur gefragt! Hätt ich nur! Herzlichen Dank! Herzlichen Dank! Sag einmal, hast du das vielleicht gewusst? Was? Ja, mit der Michi und dem Saubauern. Biologisch dynamisch. Freilich hab ich's gewusst. Bin doch die Mutter. Ja, was bin nachher ich? Ja, du, das werd ja alleweil noch schöner, ja, bin ich doch gar nirgends. Oder doch lieber Apfelschorle? Ja, sehen Sie nicht, dass das jetzt nicht geht? Aber ich hätt aa Durscht, weil ich merk schon, das werd jetzt eine längere Verhandlung. Die Sach is in 10 Sekunden ausgeredt. Du gehst auf dein Zimmer und du schleichst di zu deine freilaufenden Hiener, und zwar biologisch dynamisch. Nix! Der Roman bleibt da! Michi, sag's ihm. Das ist jetzt ungünstig. Na, glaub mir's, das passt jetzt grad. Der Papa hat schon zwei Bypass. Drei. Na, kriegt er halt noch einen. Dann hat er vier. Papa, jetzt musst du stark sein. Am besten war, Sie bleiben da ganz ruhig sitzen. Wenn du nicht gleich weg bist, dann verklag ich dich auf Hausfriedensbruch. Der Roman bleibt da! Michi, bring einen Schnaps! Sag einmal, was wird denn da gespielt? Was ist denn das für eine Verschwörung? Unsere Tochter hat schon lang keine Freud mehr am Jurastudium. Das ist mir wurscht. Das zieht die durch, und wenn's damit fertig ist, dann überleg ich mir, ob ich nicht bei ihr unsere Scheidung einreich. Das wird schwierig, weil sie statt dem Gesetzbuch dann die Mistgabel in der Hand hat. Was hat sie? Papa! Papile. Ich studier jetzt Landwirtschaft in Weihenstephan. Was studierst du? Damit sie mal eine gute Bayerin wird. Und zwar die meine. Das machst du rückgängig? Mein Papa, so versteh mich doch. Dät sie da reischleichen mit seinem gestinkigen Gewand und unsere Tochter vom Jurastudium abbringen. Michi, deine Zukunft, deine Karriere. Ja, siehst denn du nicht, dass du in dein Unglück rennst? Na, Papa, du siehst nicht, dass genau umdreht ist. Ich renn in mein Glück mitten nei. So ist's. Ist doch schön, wenn wenigstens eine aus unserer Familie glücklich wird. Ich bin der Vater. Der Kindeseigentümer, verstehst? Und es wird gemacht, was ich sag, und zwar auf der Stell, sonst kenn ich mich nimmer. Hermann! Papa, Hermann, wach auf! Hermann! Oh, wo bin ich? Da, am Tisch da. Das ist gut, ja. Papa, Hermann. Eins, zwei, drei. Wir müssen ihn ein bissel seitlich lagern, damit er uns nicht gar so geschwind erstickt. Andrea, du musst dein Gurkel stellen, das waren die letzten. Und wir zwei setzen uns jetzt im Biergarten aus. Aber wir sollten einen Arzt rufen. Der wird schon wieder. Das ist bloß ein Sauerstoffmangel, das hat er als kleines Kind schon gehabt. Jedes Mal, wenn ihm was nicht nausgegangen ist oder die Luft angehalten, bis er umgefallen ist. Ja, aber das kann das Herz sein. Soviel ich gehört hab, hat er schon drei Bypässe. Ja, das werden wir gleich haben. Na also. Du musst dich hinlegen. Du kannst nur mich so erschrecken. Ich glaub, ich telefonier doch lieber noch am Arzt, hä? Kein Arzt, bitte. Der Pfarrer soll kommen. Um Gottes Willen. Warum denn der Pfarrer? Ein Kamillentee tut's auch. Geh mal. Mama, die Tür auf. Mach das sauber. Also, meine Familie haben Sie schon mal ein bissel kennengelernt. Das kann man so sagen, ja. Nur von Ihnen weiß ich noch nix. Ich auch nicht. Bis heute empfinde ich mein Leben als Entwurf, als Skizze, als etwas Unfertiges. Aber wie sagt schon der alte Chinese? Lächle, es ist immer später, als du denkst. So ist's. Aber jetzt wär's halt schön, wenn ich über Sie auch ein bissel was erfahren tät. Was denn? Also über Sie möcht ich alles wissen. Von der Geburt angefangen bis jetzt. Am besten, wir setzen uns jetzt im Biergarten naus und danach spazieren wir nauf auf die Angerwiesn, auf das Bankerl unter der Birkn. Da hat sich damals mein Vater in meine Mutter verliebt. Ich hab net so viel Zeit. Also, der schöne Ausblick und die gute Luft waren bestimmt gut für Ihren Spannungskopfschmerz. Außerdem sind doch Schulferien. Spannungskopfschmerz? Woher wissen Sie von meinem Kopfweh? Ich hab Ihnen doch gesagt, ich hab von Ihnen geträumt. Ganz lang und ganz wunderbar. Gehen wir? Was machst denn du da unten, Hermann? Du bist krank, du gehörst ins Bett. Ja, so sag doch was. Geht's dir wieder besser? Es ist, weil ich bin so unschlüssig. Unschlüssig? Ich weiß nicht, wie ich mich entscheiden soll. Du entscheidst dich für dein Federbett. Andrea. Das sind ja Särge. Soll ich mich jetzt eher verbrennen lassen? Oder ist dir eine Erdbestattung lieber? Hermann! In einem Sarg, wenn ich lieg, dann krieg ich doch bei meiner Beerdigung die ganze dreckige Erden ins Gesicht und... Aber Hermann, was redst denn da von der Beerdigung? Und am End schmeißt noch jemand Lilien ins Grab und ich hab doch eine Lilienallergie auch noch. Was redst denn jetzt vom Sterben? Hermann, ich bitte dich. Andrea, Folgendes. Ob Verbrennung oder Erdbestattung, drei Sachen sind wichtig. Du musst mir meinen Trachtenanzug anziehen, den mit den großen Hirschknöpfen, kann ich mich drauf verlassen? Und in das Sakko, da tust mir unser Hochzeitsfoto nei. Machst du das? Ach, Hermann. Mein Hermann. Und die Traberzeitung. Und wenn das Trauerjahr um ist, dann schaust du um einen neuen Hochzeiter. Nie, niemals mach ich das. Da kannst du ganz, ganz sicher sein. Der Reiterlois vom Mooshäusl drunt, den kannt ich mir gut vorstellen für dich. Nie, Hermann, nie! Aber du brauchst doch jemand, der auf dich schaut, der sich um dich kümmert, ein bissel ein Geld hat. Du kommst doch allein nicht zurecht auf der grausamen Welt, auf der grausamen. Hermann? Was ist denn, mein Weibi? Der Bergfritzi aus dem Loisachtal. Was ist mit dem? Der tat mir eventuell schon gefallen. So. Ja. Und was, bitte, gefällt dir jetzt an dem? Mei, so halt. Alles. Ah, geh. jetzt los? Der Pfarrer Betzwieser ist im Anmarsch. Wer hat den gerufen? Ich hab ihn kommen lassen, damit er ihn für die Ewigkeit zusammenricht. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Soll ich mein Ministrantengewandl anziehen? Was meinst, Hermann? Soll ich? Ja, freilich. Mir müssen aber zuerst aufbügeln. Geh nur zu, Vroni, ich möcht eh noch beichten. Geht's ihm denn wirklich so schlecht? Ich steh kurz vor der Zwangsversteigerung, weil mich mei Bruder hingerlosst. Mei einziges Kind hört nimmer auf mich und mei Frau is scharf auf den Bergfritzi aus dem Loisachtal, da ging's ihr auch schlecht. Wollt ihr einen Kaffee? Haben wir noch so viel Zeit? Hammer. Also, Hermann, krank schaust nicht direkt aus. Da drin, Hochwürden, da drin bin ich krank. Mehr seelisch, verstehst? Geh, kann man die Musik nicht ein bissel leiser machen? Des will ich, dass einmal bei meiner Beerdigung gespielt wird. Bei meiner Beerdigung gespielt wird. Hochwürden, mich freut's Leben nimmer. Ich bin ein gebrochener Mann. Ich spür, ich mach's nimmer lang. Hast schon mit dem Doktor geredet? Ich hab kei Kraft mehr und keinen Schwung. Alles geht am Bach runter. Ich brauch keinen Doktor, Hochwürden. Mein Weg birgt in den Friedhof ein. Ich brauch die letzte Ölung. Wann hast denn du das letzte Mal gebetet? Gebetet? Also heut jedenfalls noch nicht. Und gestern? Auch nicht so direkt. Ja, ja. Wenn's der Menschheit schlecht geht, dann entdeckt sie plötzlich die Religion. Das ist der pure Egoismus. Mei, der liebe Gott arbeitet eben mit alle Mittel. Hände falten, Goschen halten. O Herr, du kennst unser Leben. Du schaust auf uns herab in den Tagen meiner Krankheit. Dir vertrauen wir alles an. Unsere Sorgen, unsere Lieben daheim und unser eigenes Schicksal. Lass unseren Mitbruder Hermann Schober bald wieder gesund werden, wenn es zu seinem Heile dient. Gib ihm die Kraft, alles zu ertragen, was ihm auferlegt wird. Dein Wille geschehe in unserem Leben. Amen. Amen. Jetzt ist's passiert. Was? Was ist passiert? Das kann ich euch gar nicht sagen. Ja, geh, red schon. Gesehen hab ich's. Hinterm Haus, auf unserer Wiesn, neben der Quelle und dem großen Lindenbaum. Wen hast gesehen? Jetzt ist's passiert, jetzt werden wir ein Gnadenort. A was? Glaubst du an Erscheinungen, Hochwürden? Ja, mei. Sagt dir der Name Maria Magdalena was? Ah, die vom Kramer? Na, nicht die, die Heilige. Ich kann nix dafür, sie ist mir erschienen. Drum auf unserer Wiesn, d'Leit laufen schon auf. Am besten, ihr ruft's gleich im Ordinariat an. Ja, Moment, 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 ja. Nicht so schnell. Ich mein, es ist ja schön, wenn die Leut was glauben, nicht? Ja, aber heiliger Birnbaum, so geht's doch wirklich nicht. Ein Wunder, das ist immer ein heikler Punkt. Ja, und Lourdes, ist das nix? Fatima, ist das nix? Altötting, Delphi? Die haben alle mal klar angefangen mit einer Erscheinung, und jetzt? Weltkarriere! Und genau das machen wir jetzt auch. Weltkarriere. 14 Schweinsbraten mit Knödel, acht Sporfacki, zweimal Bauernschmaus und 12 Pilgerteller Magdalena. Pilgerteller haben wir nur noch acht. Mach die Portionen kleiner, dann gelangt's. Mama! Ein Pilger muss sich nicht so vollstopfen, das lähmt die Andacht. Hab ich schon gehört heut Nacht. Ach geh, was denn? Wie's umgearbeitet habt's droben in der Kammer. Mir san halt jung und verliebt, da ist es so. Schammen Sie Anner net, einen heiligen Menschen zu verführen. Also von heilig hab ich nix gspürt, im Gegenteil. Was macht denn das für einen Eindruck? Mir san jetzt eine moralische Institution, sittlich hochstehend, verstehen S'? Das san mer unserm Heiligen schuldig. Mir lassen uns doch net unsern Heiligen wegheiraten. Was taugen denn mir mit einem verheirateten Heiligen? Gaststätte Schober, grüß Gott. Friseusen? Ja, essen die was? Weil mir haben nämlich seit Neuestem Menüzwang, verstehen S'? Ah, ja, dann nur her damit. Ich reservier im Biergarten. Auf Wiederhören. Friseusen? 30 Stück, ein ganzer Bus voll. Machen die einen Betriebsausflug? Alles wegen dem Wunder. Die Maria Magdalena ist doch die Schutzpatronin von denen. Das mit dem Wunder, das ist doch erst einmal nur ein Gerücht. Ich mein, glauben Sie das? Mir in Niederbayern, mir san glaubensstark. Ein religiöses Tropenklima. Da glangt doch ein Gerücht. Aa schon wach? Wenn ich verliebt bin, brauche ich viel Schlaf. So ein Glück kostet meine ganze Energie. Meine schon aa. Auseinander! Was ist jetzt los? Fünftes Gebot! Du sollst nicht töten. Na, das mit der Unkeuschheit. Das ist das sechste. So was läuft jetzt nimmer da herinne. Mir werren ein Gnadenort. Draußen wartet schon die internationale Presse. International? Sauber? Ja, das Landshuter Heimatblatt. Die wollen unser Wunder ganz groß aufziehen. Das ist recht. Ein Fotograf ist auch dabei. Der muss dich davor noch gscheit kämmen. Anton. Was denn, Spatzel? Mir kannst das doch sagen. Was denn? Das mit der Erscheinung. Ja, das hab ich dir doch schon genauestens und ausführlichst geschildert. Ja, aber das ist doch alles ein ausgemachter Schwindel. Das klingt ja gerade so, als ob du an mir zweifelst. Nicht an dir, Anton, aber an dem Wunder. Hast net gehört, wie sie singen? Mit ein bissel am Glauben ist das Leben gleich noch einmal so schön. Also sag. Dir sag ich alles, was du willst. Gut. Du hängst sehr an der Wiesn. Freilich häng ich an der Wiesn, und wie. Und dein Bruder ist in finanzielle Schwierigkeiten. Jetzt vielleicht bald nimmer so. Weil du mir nix, dir nix, so zwischen Mittagessen und Kaffeetrinken noch schnell eine Erscheinung gehabt hast. Erscheinung? Erscheinungen sind immer in sommerlicher Stille und glühender Mittagshitze. Und seitdem brummt der Laden. Schaut ganz so aus. Und wenn auf der Wiesn eventuell erst einmal eine kleine Kapelle steht, dann geht auch nix mehr mit dem Bau einer Wohnsiedlung. Das ist doch so, oder? Also Maria, was denkst denn du von mir? Anton, mir zwei, mir stehen am Anfang einer so schönen Beziehung. Ich will net, dass du mich anlügst. Ja, Maria, du kannst mir vertrauen. Vielleicht hast du das mit der Erscheinung ja nur eingebildet. Vielleicht waren's deine Endorphine, deine Glückshormone, die das ausgelöst haben. Also meine Glückshormone, die lösen ganz was anderes aus. Weißwürscht, Blutwürscht, Leberwürscht. Geh gleich naus in die Küch, Michi wart schon. Opferkerzen müssen wir nachbestellen. Die gehen weg wie nix. Wahrscheinlich sind wir zu billig. Grundvoraussetzung für eine Vision ist, dass jemand ehrlich und aufrichtig ist. Bin ich? Es gibt aber noch ein wichtiges Kriterium bei einer Erscheinung. Ah, was denn noch? Keuschheit. Au. Die neuen Autogrammkarten sind geliefert worden. Musst gleich ein paar unterschreiben. Das ist recht, Vroni, das mach ich gleich. Ich geh jetzt lieber. Ich glaub, ich bin deinem Wunder nicht gewachsen. Servus, Spatzel. Wo bleibt denn mei Kamillentee? Wasch di, rasier di, zieh di o. Du musst mal im Biergarten noch a frisches Fassel ozapfen. Kann ja net immer alles durch die Wirtsstube schleppen. Weibi, mit mir geht's bergab. Die meisten Krankheiten, die in meinem Medizinbuch da stehen, die hab ich schon. Hypochonder bist. Das hat sogar der Doktor gesagt. Und dafür hab ich auch noch 80 Euro hinlegen müssen. Ich glaub, ich werd bald sterben. Davor zapfst ma gefälligst noch das Fassel o. Da, jetzt hast du's, jetzt ist der Puls ganz weg. Aus ist's. Werd schon wieder kommen. Da, Papa, dein Tee. Ah! Was macht denn dieser heiße Schreiber bei uns in der Küche? Den hat dei Frau engagiert, damit dei Kreislauf wieder in Tee kommt. Siehst du's? Geht doch. Pfiat di, Schwiegerpapa. Ja, ja, trampelt's nur alle rum auf meiner armen Seel. Geh, armer Papa, da schau, dein Tee. Dein Tee, dein Tee, hallo! Ja! Jesus Christus! Ja, wie schaust denn du aus? Das sind halt meine Fans. Das war beim Elvis genauso. Beim Elvis? Aha, aha. Setz dich mal da her. Magst du ein Bier, Hofwirt? Setz dich da her. Ich hab mit dir zu reden. Magst du nicht lieber zu meinem Bruder naufgehen? Ich glaub, der hat dei Hilfe am dringendsten nötig. Den pack ich mir später. Hochwürden, ich glaub, der fällt uns langsam vom Glauben. Ja, okay, sei so gut. Sagt er doch letztens glatt: Wenn mir jemand im Jenseits erst Erlösung anbietet, dann kann ich doch davon ausgehen, dass er mich im Diesseits bescheißt. Ist das nicht schrecklich? Hersetzen, sag ich. Ist recht, Hochwürden. Wo brennt's? Ich möcht, dass ihr da draußen aufhört mit dem Budenzauber. Budenzauber? Stille Einkehr pflegen hier die wenigsten. Danke. Ja, mei, das ist halt einmal so in Bayern. Die Wallfahrt muss kurz sein und die Weißwurst lang. Ja, aber mir sind hier kein Wallfahrtsort. Mir können net noch ein neues Birkenstein oder ein neues Altötting brauchen. Ja, und meine Vision? Wer Visionen hat, der soll zum Doktor gehen. Ach, du bist also der Auffassung, dass Visionen was mit Krankheit zu tun haben? Du als kirchlicher Würdenträger. Ja, deine schon. Anton, die werden die auseinandernehmen. Hast es du wirklich gesehen? Wen? Na, die Maria Magdalena. Also, Hochwürden, ich lieg net so oft, wie's den Anschein hat. Aha. Wie hat's denn ausgeschaut? Wer? Ja, die Maria Magdalena. Von was reden wir denn die ganze Zeit, dass du glaubst das? Ich mein, ich bin noch ganz durcheinander. Also gut, ich höre. Schön war's. Wie eine griechische Plastik hat's ausgeschaut. Glaub mir's, Hochwürden, so schön, so schön kann nur eine Sünderin ausschauen. So, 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 so. Was hat's denn angehabt? Bitte? Ja, die muss ja irgendwas angehabt haben. Du zweifelst an mir. Also die Sachlage ist die: Einerseits glaub ich dir kein einziges Wort. Auf der anderen Seite haben wir seit deiner Vision acht neue Kircheneintritte, da kommt man schon ins Grübeln. Sogar der Maurerläusl ist wieder fromm worden. Und sei Frau schlagt er auch nimmer so viel. Siehst du's? Halt einmal statt. Gehst weg, was tust denn da? Ich brauch en Schippe für deine Haar. Ein paar leg ich mir unterm Kopfpolster für meinen Cholesterinspiegel und den Rest verkauf ich draußen im Biergarten. Ja, dass du nicht gleich schwingst samt deinem Cholesterinspiegel. Jetzt haben wir schon mal einen Heiligen und jetzt hilfst du mir gefälligst auch. Vroni, zum letzten Mal. Ich bin kein Heiliger. Ja, ja, komm, das wissen wir schon besser als du. Also. Wart nur, ich erwisch dich schon irgendwann. Mei, Macht des Glaubens, gell? Warum zieht ihr denn nicht gleich einen Reliquienhandel auf? Vielleicht hat er ja noch ein paar von seinen alten Milchzähnen in einem Schachterl. Reliquienhandel? Das heißt ja gut, da müssen sie zuerst tot sein. Das erwart ich nimmer. Ab jetzt rasierst du dich trocken und deine Bartstoppeln werden gesammelt. Waren meine Schamanen schon da? Wer? Ja, sag einmal, seid ihr jetzt alle übergeschnappt? Für was brauchst denn du Schamanen? Die sollen meine Seele ins Totenreich begleiten. Für deine Seele bin immer noch ich zuständig. Wenn bei die alten Azteken so ein alter Indianerhäuptling stirbt, steigt er auf einen Berg, legt sich auf einen Felsen und lässt sich von die Geier fressen. Wo sollen denn mir jetzt Geier hernehmen? Sei doch nicht so grauslich zu deinem Mann. Der soll erst einmal das Fassel draußen anzapfen. Drei Bier! Der Hermann ist doch zu schwach. Das kann doch der Anton auch machen. Ja, freilich. Dass mir die Waldfahrer noch ganz auseinanderrupfen. Weil schön langsam wächst mir die ganze Geschichte nämlich über meinen Kopf. Ja. Ja, ich geh ja schon. Und Dankeschön für den Besuch, Hochwürden. Und keine Sorge, es ist ja noch nichts entschieden, ne? Ich bin ja sozusagen noch in der Findungsphase. Ja, vielleicht mach ich auch einen auf Wiedergeburt. Aber bei uns heißt es Erweckung. Geh, mach mal geschwind auf. Keine Schamanen! Erweckung. Mein idealer Lebenszweck ist Borstenvieh und Schweinespeck. Mein idealer Lebenszweck. Borstenvieh und Schweinespeck. Du bist ja ganz blass. Das ist doch jetzt auch schon wurscht. Und schwitzen tust du auch. Vollkommen unwichtig. Na, Papa, geht's dir wirklich so schlecht? Bald ist sowieso alles vorbei. Du musst einfach nur schauen, dass du zu deiner alten Kraft zurückkommst. So geht's doch nicht weiter. Der Doktor Detterbeck hat auch gesagt, dass du überhaupt nicht krank bist. Du darfst dich halt nur nicht so gehen lassen. Der Detterbeck hat keine Ahnung. Der Detterbeck ist Arzt und auch sonst von mäßigem Verstand. Komm, probier mal. Was ist denn das? Traust mer ja eigentlich fast nicht sagen. Schweiners. Ja. Vom Roman seine Biofacke. Schmeckt's? Leider. Weißt, warum die so gut sind? Weil's das du gekocht hast und nicht die Mama. Na, deswegen nicht. Aber die Schweine, die schlafen in dem Heu, das auf unserer Wiesn gemäht worden ist. Ah, gell? Ja, und seitdem sich die Mama ihre Arthrose mit dem Schweineschmalz einreibt, ist die auch weg. Komm, probier noch was. Die Knödel. Hast die du gemacht? Ja, allein heut, 200 Stück. Kocht in dem Wasser von der Quelle, wo der Onkel Anton seine Erscheinung gehabt hat. Komm, iss noch was. Locker wie ein Schneeflocke. Ja, und von denen Spanferkel haben wir heut 80 Portionen verkauft. An einem Tag? Ja. Und das hast alles du gekocht? Ja. Lernt man alles auf der Landwirtschaftsschule. Ja, sag dieses böse Wort nicht. Okay, Papa. Schau, am Schreibtisch hocken, das ist halt nix für mich. Weißt, ich möcht mit meine Händ was schaffen. Rumfetzen, was bewegen, das ist das, was mir Freud macht. Und, Papa. Was denn? Weißt, was mir noch Freud macht? Red. Ich möcht mit dem Roman zusammenbleiben. Ja. Schon wieder so ein Wort. Okay, Papile. Wie viel hast du gesagt, hast verkauft heut von denen? 80 Portionen. Läuft jetzt unter Pilgerteller Magdalena. Dafür haben wir einen Teufelstoast von der Speiskarte gestrichen. Der passt jetzt nimmer. Na, der passt jetzt nimmer. Geh, komm, schenk mir eine halbe ein. Das ist eine Red. Und dann bringst du mir noch ein bissel was von der Sauce. Ja, Papa. Bring ich dir gleich. So. Da schau her. Ja, du, Michi. Ja, was? Geh, gib mir noch eins. Ha! Feierabend. Wieso isst denn du wieder? Du wolltest doch sterben. Ja, freilich. Dass sich der Bergfritzi da reinsitzen kann. Was hast denn immer mit dem Bergfritzi? Ja, du redst doch die ganze Zeit von ihm. Geh, Blödsinn. Du hast doch neulich gesagt, dass der Oberarm hat wie Kokosnuss. Wer? Ja, dein Bergfritzi. Kann ich mich net erinnern. Aber ich. Du, Baby. Meine Oberarm. Was is damit? Schauen fer net schlecht aus. Da weiß ich nix davon. Vielleicht solltest du mir mal wieder ein bissel genauer anschauen. Wieso? Ich kann mich an Zeiten erinnern, da hast du mich gern angeschaut. Du mich schon auch. Schön bist. Was bin ich? Schön. Jetzt hab ich mich verzählt. Yeah. Was hast denn? Was machst denn? Du machst mich ganz nervös. Ja, ja, du mich schon. Hermann, du bist krank. Ja, das werden wir nachher schon sehen. Hermann, dein Blutdruck. Ja, der passt genau. Schön, gell? Wunderschön. Weißt was, die machen wir gleich um 2 Euro teurer. Das machen wir. Habt ihr meine Spatzel gesehen? Wen? Das ist die Fräulein Lehrerin. Die war doch schon seit Wochen nimmer da. Und angerufen hat's auch nicht? Nein. Wirklich nicht? Macht ja nichts draus. Frauen kommen und gehen, nur der Durst bleibt. Geht's, macht's einmal Pause. Bei uns gibt's keine Pause. Wir zeichnen die Devotionalien aus. Heit is Ruhetag. Wir müssen vorarbeiten, die Pilger wollen ein Andenken. Die bayerischen Engern sind besonders beliebt. Made in Taiwan. Schenk ein, Michi. Und dann fahrst zum Großmarkt und bringst noch ein paar Kisteln Schweineschmalz. Der Roman bringt doch noch eins mit, wenn er mich nachher abholt. Das langt uns aber nicht. Die Leute brauchen dringend was gegen Rheuma, Arthrose und Zahnfleischbluten. Aber gewiss nicht das Schweineschmalz aus dem Großmarkt. Red net, bring's. Alles, was du kriegen kannst. Und mir fullen's dann um in ein Schachterl mit einem Engel drauf. Tät mich doch wundern, wenn es nicht genauso hilft. Was ist denn das? Das muss ihm beim Bestellen irgendwie neigerutscht sein, am Papa. Was? Nein, nein, die Lage hat sich halt geändert. Ne? Die Wiesn bleibt im Familienbesitz und aus und fertig. Nein, nein, da wird nichts verkauft. Wieso? Ja, weil ich das so sag. Was heißt ein mündlicher Vertrag? Das ist mir wurscht. Wir brauchen euer Geld nicht. Ja, die Wiesn wird ein Wallfahrtsort mit lauter Kiosk für Devotionalien, Bratwürscht, Gebetbücherl, Milchschnitten und 25 Euro. Nix Wohnsiedlung, ich bau nächstes Jahr selber, ne? Ein großes Gästehaus und eine kleine Gnadenkapell. Plus Mehrwertsteuer. So, und jetzt ist ausgeredet. Was? Ja, dann verklagen Sie mich halt, ne? Glauben Sie, ich fürcht mich vor so einem Hans Wurscht wie Ihnen? Da, horchen Sie mal das Geräusch. Ich zerreiß grad eure Baupläne. Was? Ja, dann schleichen Sie ihnen halt. Hat jetzt nicht grad das Telefon geläutet? Ja, aber das war für mich. Für mich hat niemand angerufen. Na. Vielleicht hat sich bloß meine Telefonnummer verschlampt. Vielleicht hat's aber auch kein Interesse mehr an dir, dein gescheites Fräulein Ledermeier. Ich muss jetzt eh gehen. So tief, dass ich überhaupt nicht mehr gesehen werd. Anton, jetzt komm, setz dich her, wir müssen deinen Terminkalender besprechen. Also, pass auf. In 2 Stunden, da kommt der Reiter Pepe wegen seinem eitrigen Weisheitszahn. Der braucht Handauflegung. Der Schmiesepp hat eine kranke Kuh im Stall, da kümmerst dich dann anschließend. Und der Gärtnerverein hat angerufen, ob du nicht kurz über die Himbeerplantagen joggen kannst, dass sie nächstes Jahr nicht wieder so verwurmt sind. Ja, bitte? Für die. Schober? Eine Hochzeit. Wann? Ja, gern. Wie viel seid's denn? Gut, dann kommt's einfach vorbei, damit wir den Menüplan besprechen. Unser Heiliger. Ja, von mir aus. Aber das wirkt sich natürlich schon im Preis aus. Gut, ich trag's gleich ein in seinen Kalender. Auf Wiederhören. Die Schleppe soll er tragen. Schreib's ein. Oder dass mir vielleicht gar net im Telefonbüchle drinnen stehen. Anton, schau. Du hast doch uns, deine Familie. Und du hast eine Verpflichtung übernommen von ganz von oben. Du brauchst koa Spatzel. Noch dazu eine, die ums Verrecken net an unser Wunder glauben will. So was tut man net. Und im Telefonbirchel stehen mir schon länger drin, als wie dei Amsel alt is. Vergiss die Frau, die hat sowieso net zu uns passt. Die denkt viel zu kritisch. Hermann, mir is gar net gut. Leihst du mir e paar von deine Medikamente? Kannst alle zusammenessen. Danke, Hermann. Wo is denn unser Einnahmebierl? Da hab ich's. Solche Umsätze. Das Wunder hat uns gerettet. Magdalena sei Dank. Und das sind die Vorbestellungen. Wir sind Monate im Voraus ausgebucht. Ich hab mich schon lang nimmer so gut gefühlt. Und so stark. Hab ich schon gemerkt. Frischfleisch für die Pilger. Das nächste Mal nimmst gefälligst den Lieferanteneingang hinten. Ja, aber hinten is abgesperrt. Abfälle gibt's heit koa. Die Gläubigen haben alles selber zusammengefressen. So is recht. Jetzt war's grad günstig. Is Michi oben? Da bleibst, ich hab mit dir zum Reden. Was denn, Schwiegerpapa? Ja, ja, Schwiegerpapa, das tät da so passen. Jetzt pass auf. Ich werd es nicht zulassen, dass du weiterhin meinem Madel die Augen verdrehst. Ah, sie verdraht mir die meinen schon aa. Ab jetzt is ausdraht. Das glaub ich aber schon auf gar keinen Fall nicht. Denk doch vernünftig, Roman. Du bist ein kleiner Häuselbua. Und wir stehen vor einer gastronomischen Großkarriere. So ein Standesunterschied, das kann nicht gut gehen. Ich hab auch schon mein Wiesenzelt eingegeben. Mit der Mitgift, die der Michi einmal mitkriegt, kannst du's mit jedem Ölscheich aufnehmen. Ist es möglich, dass ihr zwei ein bissel einen Rohrreiniger braucht's für euer Hirn? Net frech werden, Birscherl, gell, sonst scheppert's. Ja, glaubt's denn ihr, dass sich die Michi das gefallen lässt? Und ich schon gleich dreimal net. Ja, da mach dir mal keine Sorgen. Blut is alleweil noch dicker wie Schweinsschmalz. Und meine Angst vor dir, die hält sich auch in Grenzen. So, und jetzt schwiegst dich. Euch geht's wieder richtig gut, gell? Pumperlgesund san ma. So gesund waren wir überhaupt noch nie. Gut hast du's gemacht, Hermann. Ich lass mir von keinem auf der Nasen rumtanzen. Ich net. Wir san wieder wer, verstehst? Wir san wieder wer. Logisch. Was ist denn mit dir passiert? Aus is und gar is. Bald is alles vorbei. Was ist vorbei? Alles. Hast du Tabletten genommen? Ja, dann gehst aufs Klo naus und speibst. Aber nicht daneben. Ist alles frisch putzt. Ich hab wieder eine Vision gehabt. Was hast du gehabt? Eine Eingebung. Eine Eingebung. Und diesmal sogar eine ganz starke. Also, schöner geht's ja nicht, Anton. Anton, ich liebe dich. Ja, wenn das so weitergeht, dann wär ich noch Landrat. Wer war's denn diesmal? Wer war's denn diesmal, Manndl oder Weibl? Jetzt, Anton, komm, setz dich her und verzeih. Wir müssen im Ordinariat anrufen. Der Bischof soll kommen, samt seiner ganzen Kurie. Wo ist denn das Telefonbüchl? Ja, bittschön, sei so gut. Die müssen uns jetzt alle unterstützen. Ich bin fix und fertig. Ja, das wird dir jetzt noch öfter passieren, Anton. Da musst dich dran gewohnen. Du, es gibt Magische, die haben sogar 17 Erscheinungen gehabt. Ich mein, das musst du dir mal vorstellen, 17 Stück innerhalb von 3 Wochen, das musst du erst einmal bringen. Mir gang's. Wo ist denn das verdammte Telefonbüchl? Drum in meinem Zimmer. Wir stehen ja übrigens drin, ich hab nachgeschaut. Jetzt hört's einmal auf mit die blöden Telefonbücher, du Kupferzeug halt endlich. Wissts ihr, was Neurotransmitter san? Keinen Schimmer. Acetylcholin, Dopamin, Adrenalin, nix? Schon eher. Was ist damit? Das sind alles Stoffe, die für unsere Gefühle zuständig sind. Und diese Gefühle wiederum, die aktivieren unseren Mandelkern, verstehst du? Ja, logisch. Ja, jetzt spann uns net so auf die Folter, sag. War's wieder die Maria Magdalena? Eher net. Ah, was wär dann? Am End war's gar die Jungfrau Maria mit ihrem dunkelblauen Sternenmantel. Eher aa net. Ja, zifix, wer war's denn dann? Das will ich euch doch grad erklären. Also dieser besagte Mandelkern, den müsst ihr euch vorstellen wie ein Salzstreuer oder ein Pfefferbüchserl, der alle Nachrichten, die im Hirn eintreffen, mit einem Gefühl würzt. Mal mehr, mal weniger intensiv. Das ist wissenschaftlich bewiesen, gell? Jetzt, du machst mich noch wahnsinnig mit deinem Mandelkern. Jetzt unterbrich ihn doch net dauernd. Danke, Andrea. Also, und dieser mein Mandelkern, der hat, wie soll ich das sagen, der hat eventuell ein bissel zu viel gewürzt bei meiner ersten Vision. Ja, und? Was bedeutet das? Dass ich mir das Ganze wahrscheinlich nur eingebildet hab mit der Maria Magdalena. Das gibt's net. Das darf's net geben. Niemals. Aber du hast das doch eigenhändig gesehen. Ich befürcht eher net. Ich bin mir eventuell sogar schon fast sicher, dass das gar keine Erscheinung war. Anton! Tu mir das net an! Ich war doch so stocknarrisch verliebt in mein Spatzel. Und da war ich wahrscheinlich ganz außer mir vor lauter Dopamin und Adrenalin und weiß der Geier. Und da kann's leicht passieren, dass... Ja, dir geb ich gleich Adrenalin! Ja, weißt denn du überhaupt, was du da sagst? Weißt denn du, was das für uns bedeutet? Für unseren Standort als Wallfahrtszentrum? Weißt du das? Was kann denn ich dafür, wenn meine Gefühle Tango tanzen? Und jetzt, wo's di verlassen hat, dei Fräulein Schullehrerin, jetzt tanzt nix mehr in deinem Mandelkern. Sieh ich das richtig? Jetzt tanzen andere, düstere Botenstoffe in meinem Mandelkern. Sowas wünsch ich keinem. Aha. Und diese düsteren Botenstoffe, ja, die haben also jetzt deine zweite Erscheinung ausgelöst. Eine Erscheinung, mit der du uns um Haus und Hof bringst. Jetzt, wo wir grad so schön in Fahrt sind. Siehst du, jetzt hast du's begriffen. Es ist das Ende meiner Karriere. Vielleicht kriegt er ja noch eine dritte Vision, der Anton. Vielleicht kommt sie ja doch noch, die Maria Magdalena. Oder der Heilige Geist. Oder was weiß ich wer. Na, na, nix mehr, aus. Mir kommt keine Erscheinung mehr ins Haus. Von dem Gespräch da darf kein Wort nach draußen dringen. Kein einziges Wort, versteht sich? Alles läuft genau so weiter, wie es war. Keiner darf was erfahren von dem Mandelkern. Ja, aber das geht doch nicht. Ich muss doch meine Seele ordnen. Und ob das geht? Hände falten, Goschen halten. So machen wir's. Und zu keinem Menschen auch nur einen Pieps. Das ist unredlich. Ich bestehe nachdrücklich auf deiner gehabten Erscheinung. Jawohl, ich auch. Ja, aber wenn ich sie doch gar nicht gehabt hab, das waren meine Gefühle, das war meine ausgeprägte Fantasie. Ich hab mich da einer verhängnisvollen Täuschung hingegeben, das hab ich euch doch grad erklärt. Das ist mir wurscht. Wichtig ist nicht, was du gesehen hast, sondern wichtig ist, was die Leut glauben. Die Menschen müssen doch von meinem Missgeschick erfahren, die haben doch ein Recht auf die Wahrheit. Aber der Mensch hat auch ein Recht auf ein Wunder und auf einen Pilgerteller und auf unsere Devotionalien aus Äpfelamen. So ist's. Und wo bleib ich? Ich hab doch auch ein Recht. Ich möcht meine Seele erleichtern, ich möcht aufrichtig sein und ehrlich. Und zu diesem Zweck hab ich bereits eine Pressekonferenz einberufen. Was hast du? Die Wahrheit muss auf den Tisch. Schonungslos. Schließlich hab ich mal 2 Jahre in Freising Theologie studiert. Hermann, halt jetzt bitte nicht wieder die Luft an. Meine Luft. Deine halt ich an! Du gehst da hin und du gehst da hin. Danke, Hochwürden, das war knapp. Nur eine kleine Familienzwistigkeit, nichts Ernstes. Wollen Sie sich nicht zu uns setzen? Mögen Sie vielleicht einen Pilgerteller? Der gang mer grad noch ab. Du bleibst da, ich hab mit dir zum Reden. Ja, ich mit dir schon auch. Also, dann red. Zuerst du. Der Maurerloisl, der schlacht sei Frau wieder. Ja, das hab ich mir fast schon gedacht. Und du weißt warum? Ich hab da so eine Ahnung. Eine Ahnung hast gehabt. Aha, Erscht hast du e Vision un jetzt hast du e Ahnung ghabt. Aber dazwischen, Hochwürden, dazwischen war noch die Erkenntnis. Eine Erkenntnis auch noch? Ja, eine ganz, eine starke. Aha, ich hab auch eine Erkenntnis gehabt. Die hat mir ein Kollege aus Freising zu Ohren gebracht, dort, wo du zuletzt gewohnt hast. Okay, verzeih. Vor 5 Jahren ist dieser Unselige aus der Kirche ausgetreten. Was is er? Jesus, an des hab ich ja gar nimmer denkt. Ein Heidenkind in unserer frommen Familie. Schlimmer geht's nicht. Also, die Heiden san besser als ihr Ruf, gell? Wegen ein paar Markel Kirchensteuer. Ja, schamst di du denn gar net? Mei Hochwürden, das war keine Frage des Glaubens. Ich hab mal gedacht, was ist das für eine Religion, auf die das deutsche Finanzamt eine Steuer erhebt? Aha, des hast du denkt. Jetzt pass mal auf, jetzt sag ich dir was. Jemand, der keine Kirchensteuer zahlt, der hat nie, nie, aber schon gar niemals, nie nicht auch nur die kleinste Erscheinung. Hast mich? Siehst das? Siehst das? Ich kann's also gar net gesehen haben. Das ist der Beweis. Du hast unsere Familie blamiert bis auf die Knochen. Hochwürden, war's eventuell möglich, dass das Ganze so quasi unter uns bleibt? Anton, wie kannst du es wagen, aus unserer heiligen Mutter Kirche auszutreten? Wie traust du dir sowas? Gottvertrauen. Darf ich nur ein Stückel? Ja, freilich, bitte schön. Danke. Ja, ist das so fein und so. Danke. Leicht, locker. Also, das ist ein Gedicht. Ja. Euer Weihwasserkessel ist ausgetrocknet. Das ist kein gutes Omen. Wo sind die alten Baupläne? Genau, die alten Baupläne. Ja, nie drin, schau, dass du das herbringst. Oh. Wo ist das Telefon? Ja, du hast es letzt gehabt. Nie drin, bringen. 3806831. Ja, grüß Gott, bin ich da richtig bei Isargrund? Ja, sehr gut, hier spricht der Schober Hermann. Ist der Dings da, der Prenninger, Prenninger. Diplom-Ingenieur Prenninger. Ja, Sie verbindet. Ja, grüß Gott, Herr Diplom-Ingenieur, Schober hier. Also machen wir's kurz, die Wiese steht wieder zur Disposition. Welche Wiese? Ja, ja, meine Angerwiese. Die, beleidigt? Ich Sie? Das hat überhaupt keine Bedeutung. Wissen Sie, ich bin ein Bayer und da gehört das sozusagen zum Brauchtum. Entschuldigt? Ich mich wegen dem bissel Folklore? Wollen Sie jetzt die Wiesn oder wollen Sie's net? Aufgelegt. Entschuldigen, ich mich, ja, so weit kommt's noch. Doch, das tust du, und zwar umgehend. Na. Das ist unsere einzige Chance. Und der Anton mit seinem schlechten Gewissen, der unterschreibt uns jetzt alles. Das ist mir wurscht, ich hab auch meinen Stolz. Herrn Ingenieur Prenninger, bitte. Schober hier. Andrea Schober. Ich verbinde Sie mit meinem Gatten. Moment. Ja, ja, ich möchte mich, ja, würde das eventuell überhaupt was bedeuten, wenn ich mich bei Ihnen in aller Form nicht? Was soll ich? Wo soll ich mir die Wiesn hinstecken? Sie, wir haben einen mündlichen Vertrag. Was? Bitte? Aufgelegt. Was hat er gesagt? Die haben sich für ein anderes Grundstück entschieden. Sag, dass das nicht wahr ist. Wie soll's denn da mit der deutschen Wirtschaft bergauf gehen, wenn ein gegebenes Wort schon nichts mehr gilt? Sie passen wieder auf, ja? Dankeschön. So, wie schaut's aus? Ich hab gehört, die Geschäfte sind wieder am Laufen. Wir können nicht klagen. Das ist recht. Also, wo ist die Kassa? Kassa, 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 Kassa. Welche Kassa? Na, die mit dem Pulver drin, eure 4 Wochen sind rum. Und was man hört, schwimmt ihr ja nachgerade in Euroscheine. Also, wo sind sie? Auf der Bank. Aber lass einen Erlagschein da, ich überweis das, sobald ich Zeit hab. Bargeld habt's keins? Eher nicht. Glaub ich nicht. Wenn mein Mo sagt, wir haben kein Bargeld, dann haben wir auch keins. Und jetzt schleich di. Michi! Was machst denn du? Pfiat di, Mama. Pfiat di, Papa. Pfiat di. Wo willst du denn hin? Ich zieh aus. Wetten, dass ich was find? Da, schau her. Also, ich bin jetzt seit über 20 Jahren Gerichtsvollzieher. Ich kenn a jedes Versteck. Oi, oi, oi. Na. Was hat's gesagt? Sie zieht aus. Ja, Michi, um Himmels willen, wieso denn? Die Ratten verlassen das sinkende Schiff. Aber Kind, wo willst du denn hin? Haben wir denn nicht immer alles getan für dich? Ja, wo wird's denn schon hinwollen? Zu ihrem Schweinebaron? Mama, ich krieg ein Kind. Gratuliere. Ja, bravo! Das hat uns ja grad noch gefehlt. Ein abbrochenes Studium und jetzt auch noch ein lediges Kind. Mei, in der Stadt ist es Sünd, auf dem Land ein Brauch. Nix lediges Kind, mir heiraten. Du, mei Dirndl. Ja, Papa, er mi. Bevor's mir noch a Wiesenwirt wegschnappt. Und von was will dieser Klohäusler Sau, Frau und Kind ernähren? Hä? Von unsere Essensabfälle. Von dem da. Was ist das? Ein Kaufvertrag. Na und? Lies. Der Diplom-Ingenieur Prenninger von der Isargrund hat zwei von meine sauren Wiesen kauft. Der Prenninger? Ja. Von der Isargrund? Ja. Und mit dem Geld können mir noch fünf Kinder in die Welt setzen. Gell, Michi? Kimm, gemmer. Also, ich hab ja nix dicker wie brüllende Kleinkinder. Aber trotzdem, ich gratuliere. Das ist die Quittung. Auf bald! Hatt ich bald vergessen. Rohrreiniger, Großpackung. Wunder weg, Geld weg, Kind weg. Und Hochzeitstag haben wir auch. Gratuliere. Jeden Sonntag knie ich in der Kirch in der ersten Reih. Und dann so was. In der ersten Reih knien immer die Heuchler. Stell dir einmal vor, was wir alles erreichen hätten können. Jetzt wären wir Opa und Oma. Und wer weiß, ob wir jemals unser Enkelkind sehen dürfen. Meinst wirklich? So wie mir uns aufgeführt haben. Waren wir wirklich so schlimm? Freilich waren wir schlimm. Grauslig waren wir. Vor allem du. Du schon auch. Ich war ganz arg. Das Leben ist voller grausamer Schlingel. Dabei ist der Roman doch eigentlich ein ganz netter Bursch. Ja, ein sehr netter Bursch. Und seine Blut- und Leberwürscht sind die besten im ganzen Landkreis. Und er stammt aus einer religiösen Familie. Und ein Pulver hat er auch. Jetzt schon. Und unser Michi. Mein Gott, war ich ein Hirsch. Einer mit einem Jahrhundertgeweih. Weibi, weißt, was ich glaub? Ich glaub, wir haben einiges nicht so ganz richtig gemacht. Weißt, was ich glaub? Was? Dass uns ein Rohrreiniger nicht ganz langen wird. Das glaub ich auch. Eine Kreuzfahrt in die Karibik. Bahamas, Bermudas, Jamaika, weiße Sandstrände, blaues Meer, rote Sonnenuntergänge. Weißt, was ich immer gern gemacht hätt? Was? Mit dem Schifferl die Donau entlang. Linz, Wachau, Wien. All die Abend mit Tanz, Ripperlbuffet. Geh, so was kostet doch nix. Aber schön wär's gewesen. Eine schöne Stimm hat sie gehabt, die Callas. Aber das ist doch gar nicht die Callas. Weibi, hör's woaner auf. Der Callas ist's auch nicht immer gut gegangen. Komm, Weibi, gehn wir schlafen. Ja, bitte. Ich suche eine gewisse Maria Ledermeier. Könnten Sie mal nachschauen, ob ihr Telefon kaputt ist? Oder ob sie die Nummer geändert hat? Ja. Nix kaputt. Nix geändert. Ja, aber warum hebt's dann nicht ab? Gab's da vielleicht noch eine andere Möglichkeit? Ja, die Tür macht's ja auch nicht auf. Hallo? Hallo? Sag. Grüß dich, Anton. Ist das jetzt wieder mein Mandelkern oder bist das wirklich? Was ist denn lieber? Maria, wo warst du? Weißt du, was ich durchgemacht hab? Ich bin fast umgekommen vor lauter Sehnsucht. Nochmal so ein Liebeskummer steh ich nicht durch, verstehst du das? Freilich versteh ich das. Ich hab ja selber einen gehabt. Ein Liebeskummer? Du? Wegen wem? Wegen dir und deiner Maria Magdalena. Die ist nimmer da, Spatzel, die ist weg. Ich hab schon gehört. Und die kommt auch nimmer zurück? Versprochen. Drei Finger aufs Herz. Ich hab theologisch schwer nachgerüstet. Und was ist mit deiner Familie? Du bist meine Familie. Das hast du jetzt schön gesagt. Ich hab noch nie einen Menschen so vermisst wie dich. Wirklich? Und bevor du mir jetzt wieder abhaust, muss ich unbedingt was loswerden. Maria, das hilft jetzt alles nix, aber du musst mich heiraten. Unbedingt. Aber du bist doch streng katholisch und darfst dich nicht scheiden lassen. Und deswegen hast du gesagt, heiratst nicht. Das schon, das heißt, das darf ich nicht, beziehungsweise das war ein Irrtum. Ich darf mich jederzeit scheiden lassen. Jederzeit! Aha, und deswegen möchtest du mich heiraten? Ich möcht dich heiraten, weil ich dir die Welt zu Füßen legen möcht. Warum noch? Weil ich jemanden brauch, der auf mich aufpasst. Warum noch? Weil du als Lehrerin mal a gute Pension kriegst und ich schließlich auch von was leben muss. Habt ihr zufällig so was wie Champagner in eurem Kühlschrank? Das glaub ich net. Das hat sich mit die Wallfahrer so schlecht vertragen. Das wird sich ändern. Ändern? Was, wieso? Anton, darfst du mir heiraten, wenn du jetzt zum Beispiel stinkreich warst? Dann erst recht. Dann kannt ma uns en ganzen Stall voller Kinder leisten. Ein Stall voller Kinder? Wenn's das zusammenbringst. Kann das sein, dass du unsere finanzielle Situation ein bissel falsch einschätzt? Ich nicht, aber du. Also irgendwas krieg ich jetzt nicht ganz auf die Reihe. Dann horch zu. Vor 10 Tagen hab ich mit meiner Schulklasse einen Ausflug auf die Sennhütten gemacht. Und als wir wieder zurückgekommen sind, vorbei an eurer Wiesn, da haben zwei von die Kinder Durst gekriegt und haben Wasser getrunken aus der Quelle, neben der du dei sagenumwobene Erscheinung gehabt hast. Und weiter? Krank sind sie worden. Krank? Durchfall, Übelkeit, Schweißausbrüche. Von unserem Wasser, das ist ja Katastrophe. Das hab ich mir auch gedacht. Deswegen bin ich mit einer Wasserprobe zum Wasserwirtschaftsamt gefahren und hab's untersuchen lassen. Unser Wasser? Euer Wasser. Und? Sind Bakterien drin? Bakterien weniger. Die Kinder sind ja nicht vom Wasser krank worden. Was dann? Lies. Hermann, Andrea, kummt's alle auf der Stell! Das ist ja. Was plärrst denn so umeinander mitten in der Nacht? Jetzt ist's passiert. Was ist passiert? Ja, das trau ich mich eigentlich gar nicht sagen. Ja, red schon. Glaubt ihr an ein Wunder? Noch ein Wort und ich kenn mich nimmer. Ja, und Magnesium, Calcium, ist das nix? Natrium, Kalium, Silizium, ist das nix? Ganz zu schweigen von Sulfat und Dings, Hydrocarbonat. Hat das wieder was mit deinem geschissenen Mandelkern zu tun? Das kann schon sein, weil ich schon wieder so ein Gefühl hab, als tät ma vor einer entscheidenden Wende stehen. Ja, jetzt red schon, bevor dir der Hermann wieder die Luft abdreht. Ich kann nicht, ich bin fix und fertig, Maria, sag's du ihnen. Über kurz oder lang seid ihr die reichste Familie im ganzen Landkreis. Wieder mal. Aus der Quelle auf eurer Wiesn, da sprudelt ein Heilwasser von erstklassiger Qualität. Ja, da schaut euch den Laborbericht an. Was bedeutet das? Ich ahne es. Das Wasserwirtschaftsamt hat gesagt, ein Heilwasser dieser Güte verkauft sich quasi wie von selber. Wir bauen eine Mineralwasserfabrik. Ja, oder ein Heilbad oder eine Schönheitsfarm. Oder beides. Mit diesem Wasser wären wir auf kurz oder lang zum Kurort. Und du deinem Traum vom Landrat wieder ein Stück näher. Und mein Anton wird Fremdenverkehrschef. Mindestens. Und statt Pilgerteller verkauft ma Kerndlfutter. Gesund, weniger Aufwand, größere Gewinnspanne. Und gut für die Verdauung. Sauber. Ja, jetzt ist doch noch passiert unser Wunder. Ja, red schon, sagt's was. Schön. Was sagst du, Baby? Ja, schön. Mir stehen ja kurz vor der ersten Million und ihr sagt schön. Ist das alles? Mei Weibi möcht jetzt endlich einmal was von der Welt sehen. Linz, Wachau, Wien, Passau. Oldie-Abend, Tanz, Ripperlbuffet. Und das nennt ihr Welt? Uns glangt's. Redt's mit der Michi und mit dem Roman. Vielleicht haben die Lust auf so was. Mir nimmer. Sagt's ihnen, mir übergeben. Als Dankeschön für den guten Tipp mit dem Rohrreiniger. Und morgen? Schifferl fahren am Königssee, gell, Baby? Und Hochzeitstag haben wir auch. Genau.